Das internationale Finanz- und Kapitalmarktsystem ist ein Fiat-Geldregime und dieses Fiat-Geldregime ist natürlich chronisch krisenanfällig. Und solange man Fiat-Geld hat, wird man eben diese Art von Inflation erleiden. Trump ist angetreten mit, wie ich es bezeichne, dem Bestreben, den Globalismus zu beenden. Ja, ich glaube weiterhin, dass es Sinn macht, Gold zu halten, insbesondere wenn man einen langfristigen Horizont hat. An den Finanzmärkten passiert einiges und deswegen freue ich mich, dass wir heute einen sehr renommierten Gast mit dabei haben, und zwar ich spreche von Dr. Thorsten Pohleit. Wir werden heute über die Finanzmärkte diskutieren. Ja, Dr. Pohleit, schön, dass Sie wieder an Bord sind und dass Sie sich die Zeit nehmen für uns. Ja, vielen Dank, Herr Wittmann. Vielen Dank für die Einladung. Ich bin immer wieder gerne bei Ihnen zu Gast. Wunderbar. Ja, und für diejenigen, die ihn noch nicht kennen, Dr. Pohleit war 15 Jahre im internationalen Investmentbanking tätig, war Chefvolkswirt der Degussa, Honorarprofessor für Volkswirtschaftslehre an der Universität in Bayreuth, ist selbst Investor, berät institutionelle Investoren und Herausgeber des Boom and Bust Report. Also ein perfekter Ansprechpartner für das, was ja aktuell in Finanzmärkten oder was potenziell auch noch kommen kann. Ich bin deswegen sehr, sehr gespannt, wie er die Märkte sieht. Deswegen gleich meine erste Frage. Und zwar, wie bewerten Sie denn den Zustand der Finanzmärkte im aktuellen Umfeld? Haben oder hatten Sie sogar Angst, weil das ja auch teilweise zur Debatte stand, dass das System auf der Kippe stehen könnte? Ja, da werfen Sie natürlich eine ganz große Frage auf, Herr Wittmann. Ich möchte sagen, Angst ist etwas, das ich glücklicherweise in dieser Frage nicht habe. Eine gewisse Besorgnis natürlich, denn auch Ihre Zuschauer wissen, das internationale Finanz- und Kapitalmarktsystem ist ein Fiat-Geldregime und dieses Fiat-Geldregime ist natürlich chronisch krisenanfällig. Also diese Zyklen von Boom und Bust, die sind sozusagen symptomatisch für das Fiat-Geldsystem. Es ist immer nur eine Frage der Zeit, bis die nächste Verwerfung, bis die nächste Krise in Erscheinung tritt. Die Verschuldung steigt immer weiter an. Die Verschuldung von Staaten, insbesondere relativ zur Wirtschaftsleistung, geht immer weiter nach oben. Das sieht man im Grunde in allen entwickelten Volkswirtschaften, die Fiat-Geld verwenden. Es ist auch ein Geldsystem, in dem die Inflation, also die Kaufkraftentwertung des Geldes chronisch ist. Und jeder Investor, jeder Geldanleger, jeder, der sich Gedanken über seine Ersparnisse macht, muss das natürlich berücksichtigen, dass er letztlich in einem Fiat-Geldsystem operiert. Und da gibt es immer wieder Phasen, die sind kritischer und weniger kritisch. Und aktuell, Sie haben die Frage ja auch aufgeworfen, kommt es dazu, dass die Risiken ansteigen. Das ist unbenommen. Also beispielsweise der Blick auf die Verschuldungslage in Japan zeigt, dass die Zinsen dort jetzt in die Höhe gehen. Japan hat eine Verschuldung von etwa 235% der Wirtschaftsleistung. Das ist die höchste Verschuldung einer entwickelten Volkswirtschaft. Und wenn jetzt der Zins steigt, dann drohen natürlich die Zinskosten aus dem Ruder zu geraten. Und das hat natürlich dann auch Effekte auf andere Zinsmärkte der Welt. Und wir sehen in Amerika, das ist ein weiterer Faktor, den ich an der Stelle kurz hervorheben möchte, einen Umbruch, einen Bruch mit dem sogenannten Globalismus, der in den letzten Dekaden die Weltpolitik maßgeblich bestimmt hat. Die Welt wird jetzt aus Sicht der Amerikaner aufgeteilt in eine westliche und eine östliche Hemisphäre. Und das hat natürlich weitreichende Effekte auch auf das Wirtschaftsgeschehen. Wir beobachten in diesem Zusammenhang das Erheben von Zöllen, von Gegenzöllen. Die Welt driftet auseinander und es ist die Frage, wie es wieder zueinander findet. Und das sind natürlich Risikofaktoren, ganz kurz jetzt an der Stelle aufgezeigt für jeden Investor, der mit Blick in die Zukunft sein Geld anlegt. Sie haben ja schon die USA angesprochen und der Trump gilt hier als unberechenbar. Sehen Sie den wirklich als unberechenbar oder handelt es sich bei ihm um eine Strategie und sieht man da einen roten Faden in dem, was er tut? Oder würfelt er des Morgens aus, wenn er aufsteht? Was ist Ihre Meinung dazu? Wie ich es sehe, ist Donald J. Trump jetzt zum zweiten Mal gewählt worden, mehrheitlich von den US-Bürgern, die ganz offensichtlich US-Präsident Trump einer anderen Präsidentschaft vorziehen. Und Trump ist angetreten mit, wie ich es bezeichne, dem Bestreben,
den Globalismus zu beenden. Und unter Globalismus verstehe ich ein System, in dem versucht wird, die Geschicke der Menschen von oben, von einer zentralen Stelle zu koordinieren, zu steuern. Es ist also gewissermaßen der Gegenentwurf zu der Idee, dass Menschen selbstbestimmt ihre Geschicke auf dem Planeten in einem System der freien Märkte gestalten sollen. Im Globalismus gibt es eben diese Bestrebung, das Leben und das Wirtschaften der Menschen von planwirtschaftlicher Stelle zu lenken. Wir kennen diese Vorschläge insbesondere vom World Economic Forum, Klimapolitik, grüne Politik, Politik der offenen Grenzen, bis hin zur Förderung von Public-Private Partnerships, Transhumanismus, Digitales, Zentralbankgeld, all das sind Aspekte, die diesem Globalismus dienen sollen. Und mit diesem Globalismus, zumindest ansatzweise, bricht jetzt die US-Administration. Und das führt natürlich beispielsweise hier in Europa zu großer Verärgerung, denn Europa ist gewissermaßen die Zufluchtsstation der Globalisten geworden. Also was man bisher in Amerika versucht hat, auf den Weg zu bringen, das findet sich jetzt in den Metropolen in Europa, in Brüssel, in Berlin, in Paris, in London. Dort gewissermaßen haben die Globalisten ihre letzte Bastion gefunden. Und der Westen ist natürlich jetzt dadurch gespalten. Das steht außer Frage. Und für alle, die Freiheit von Individuen, von Unternehmertum befürworten, die können im Grunde nur hoffen, dass das Endspiel des Globalismus ist, dass also diese freiheitsfeindlichen Ideologien, die die westliche Welt in den letzten Jahrzehnten ergriffen haben, zurückgedrängt werden und dass es wieder mehr Spielraum gibt für individuelle Freiheit, besseres Wirtschaften, höheres Wachstum, höheres Beschäftigungsniveau, dass das also alles wiederkommt. Und aber in der Gemengelage, wie sie sich derzeit stellt, ist es vollkommen richtig, Herr Wittmann, gibt es immer wieder große Kritik, gerade am Kurs der Amerikaner. Hm. Gehen wir mal kurz vielleicht auf die US-Notenbankpolitiker beziehungsweise in ihren Boom-and-Bust-Report. Da diskutieren sie auch die Frage, und zwar die Notenbanken stehen vor einer entscheidenden Frage für die Finanzwelt. Also entweder mehr Geld drucken und damit auch bestehendes Erspartes sozusagen mehr aushöhlen, tendenziell mehr Inflation und Währungen aufweichen oder sparsam sein, aber dann auch eine potenziell große Verschuldungskrise bewirken. Haben Sie da eine klare Meinung, wo wir uns dahin befinden? Weil die Märkte sehr häufig ja der Liquidität folgen und nicht umsonst heißt es ja, don't fight the Fed, also die Fed nicht bekämpfen, beziehungsweise nicht dagegen ankämpfen, was sie tut. Also wo sehen Sie die Notenbanken, also allen voran die US Fed und die EZB hinsteuern in diesem Jahr? Ja, auch eine ganz wichtige Frage, Herr Wittmann. Und erlauben Sie mir, dass ich etwas ganz Grundsätzliches voranstelle. Das Fiat-Geld ist inflationär. Also die Ausgabe von Fiat-Geld, von Geld, das gewissermaßen aus dem Nichts herbeigezaubert wird, treibt die Güterpreise in die Höhe und Ihre Zuschauer kennen das sicherlich in Form von steigenden Aktienkursen, steigenden Immobilienpreisen, steigenden Lebenshaltungskosten. Also dieses Fiat-Geldregime treibt die Güterpreise nach oben und entsprechend die Kaufkraft des Geldes nach unten. Und solange man Fiat-Geld hat, wird man eben diese Art von Inflation erleiden. Und insofern sind die Zentralbanken, man liest das und hört das ja manchmal, auch keine Währungshüter, sondern Zentralbanken erzeugen und produzieren Inflation. Manchmal höhere Inflation, manchmal niedrigere Inflation, aber das Ausweiten der Fiat-Geldmenge, dieses chronische Geldmengenvermehren, das führt eben notwendigerweise zu Inflation, zur Kaufkraftzersetzung des Geldes. Und ich sehe derzeit keine Änderung dieses Systems, auch mit Blick auf Amerika. Die Abkehr oder vielleicht das Endspiel des Globalismus hat zumindest die geldpolitische Struktur noch nicht ergriffen. Mir scheint es auch so zu sein, es gibt auch keine Pläne in der kurzen Frist, sich davon abzukehren. Und insofern glaube ich, die Inflation bleibt und ist eine der zentralen Herausforderungen für jeden, der seine Ersparnisse schützen will, der Geld anlegt. Und Inflation zu schlagen als Investitionsziel ist ungeheuer bedeutsam für jeden Investor. Und wenn man genau darüber nachdenkt, ist das gar nicht so einfach, der Inflation sozusagen zu entkommen.
Und mit Blick auf die aktuelle Notenbankpolitik, Herr Wittmann, nun, die Zinsen werden dies und jenseits des Atlantiks weiter gesenkt. Davon gehe ich aus. In Amerika steigt ja auch der Druck jetzt auf die Notenbank durch die US-Administration, die Zinsen zu senken. Insofern glaube ich, wird man hier auch nachgeben. Spätestens im Mai 2026 gibt es ja auch einen neuen Vorsitzenden der US-Notenbank und der scheint auch gewillt zu sein, dem Drängen nachzugeben. Und auch hier in Europa wird, denke ich, der Zins gesenkt. Die Inflation, die offiziell gemessene Inflation, nimmt ja derzeit tendenziell ab, insbesondere durch die etwas abgemilderten Energiepreise. Aber auch die Geldmengenexpansion ist nicht mehr so stark wie in den letzten Jahren. Also da ist Spielraum und das wird man natürlich politisch nutzen. Insofern taucht man jetzt wieder in diesen typischen Boom-Bust-Zyklus ein. Man versucht mit Zinssenkungen die Wirtschaften zu beleben und die Liquidität auszuweiten. Und ja, ich denke, jeder Anleger muss auch leider damit rechnen, dass die Zinsen für seine Sparkonten, für seine Anleihen, soweit er überhaupt welche hält, weiter nachgeben und dass sie insbesondere nach Abzug der wahren Inflationsrate negativ sind und bleiben. Also wer Bankdepositen hält oder Staatsanleihen mit hohem Kreditrating, der wird wahrscheinlich nach wie vor in den nächsten Jahren eine negative Verzinsung nach Abzug der Inflation erleiden. Hm. Gehen wir mal ein, das wäre so das nächste Thema, und zwar, was empfehlen wir jetzt Geldanlegern da draußen oder was sind so Ihre Favoriten im aktuellen Umfeld? Mit Aktien, wir haben relativ hohe Kurs-Gewinn-Verhältnisse, KGVs, Buffett-Indikator und Co., also relativ hohe Bewertungen, Edelmetalle auch relativ weit angestiegen, also das heißt im aktuellen Umfeld mehr Cash oder in was würden Sie reingehen und was geben Sie Ihren Schützlingen sozusagen weiter? Ja, vorangestellt auch hier sei gesagt, das kommt immer auf die Risikoneigung beispielsweise und den Anlagehorizont des Anlegers an. Aber ich prinzipiell befürworte ein Portfolio im einfachsten Fall, in dem man etwa 60% in Produktivkapital investiert, also vorzugsweise in den Aktienmarkt und 40% Liquidität hält, wobei diese Liquidität aus meiner Sicht eben Gold und Silber umfasst. Ich will ganz kurz dazu sagen, bei den Aktien, ich persönlich schaue nicht so sehr auf den Aktienmarkt insgesamt, also beispielsweise auf den S&P oder auf den Nasdaq oder wie auch immer die Indizes heißen, sondern ich glaube, es ist sinnvoller, sich auf einzelne Unternehmen zu konzentrieren und versuchen, diese Unternehmen zu bewerten, also herauszufinden, sind sie zu teuer oder sind sie vielleicht doch noch günstig zu haben. Und bei diesen Unternehmen, da bevorzuge ich sozusagen diejenigen, die ein inflationsresistentes Geschäftsmodell haben. Und das sind Unternehmen, die tendenziell in der Lage sind, relativ gut in der Lage sind, erhöhte Lohn- oder Energiekosten weiterzuwälzen auf die Absatzpreise. Das können nicht alle Unternehmen, aber einige können das sehr wohl. Die zeichnen sich dann insbesondere auch durch weitere Eigenschaften aus, wie geringer Kapitaleinsatz. Im Angelsächsischen nennt man das dann Asset-Light-Unternehmen. Das sind also Unternehmen, die beispielsweise in Phasen, in der die Teuerung zunimmt, in keine Reinvestitionsfalle laufen. Also dass sich beispielsweise die Ersatzinvestitionen nur noch beschaffen lassen zu extrem hohen Kosten. Asset-Light-Unternehmen umgehen diese Problematik und das ist vielleicht nur eine Eigenschaft, die an der Stelle zu nennen ist. Und den Rest, ich sagte es bereits, des Portfolios 60% die inflationsresistenten Aktien. Und ich glaube, da gibt es immer noch Kandidaten, die attraktiv sind, beziehungsweise wo es Sinn macht, langfristig weiterhin investiert zu bleiben. Und diese Komponente, diese Liquiditätskomponente von 40%, ich sagte es bereits, besonders in Form von Gold und Silber zu halten. Wobei wir jetzt bei den Edelmetallmärkten sind, Herr Wittmann. Ja, ich denke, man sieht es klar und deutlich. Der Edelmetallmarkt, insbesondere der Markt für Gold und Silber, zeigt nach oben. Das ist unbenommen. Die letzten das letzte Jahr, das war natürlich fulminant. Das sind gewaltige Preiszuwächse, die da beobachtbar waren.
Und die Frage ist natürlich zu stellen, ist man jetzt schon in einem Überbewertungsterritorium oder sind diese Preise haltbar? Kann auf Basis dieser Preiserhöhung jetzt der Preissteigerungstrend sich fortsetzen? Das sind alles wichtige Fragen. Und an der Stelle, um das abzukürzen, ja, ich glaube weiterhin, dass es Sinn macht, Gold zu halten, insbesondere wenn man einen langfristigen Horizont hat. Ich kann Ihnen auch nicht sagen, wo der Goldpreis am nächsten Tag, in der nächsten Woche und im nächsten Monat ist. Aber ich bin sehr sicher, dass auf Sicht von 3 oder 5 Jahren der Investor rückblickend sagen wird, dass es sich gelohnt hat, das Gold oder das Silber, was man schon im Portfolio hat, heute nicht verkauft zu haben, beziehungsweise dass diejenigen Investoren, die Gold- und Silberpositionen auf- und ausgebaut haben im aktuellen Umfeld, diese Entscheidung begrüßen werden. Also ich glaube, langfristig werden die Preise für Gold und Silber deutlich höher sein, als sie derzeit sind. Aber in der kurzen Frist, das abschließend sei gesagt, kann es natürlich immer wieder Rücksetzer geben. Man denke nur einmal an den 30. Januar, also Freitag vor 2 Wochen. Also wie stark die Preise in kurzer Frist sinken können, das ist da deutlich geworden. Aber der Trend zeigt nach oben, Herr Wittmann. Also auf die Frage, soll man Gold und Silber jetzt noch kaufen, wäre meine Antwort, wer langfristig mit langfristigem Horizont operiert, 3 oder 5 Jahre Anlagehorizont hat, der sollte Gold und Silber jetzt auch noch kaufen. Okay, wunderbar. Ja, kein Interview ohne das Thema KI. Da kommt man heute schlecht dran vorbei. Sind Sie ein Fan von KI und Tech-Aktien oder eher ein bisschen Vorsicht? Ja, grundsätzlich bin ich, darf ich sagen, ein Fan von KI. Also ich merke, in meinem täglichen Arbeitsumfeld ist der Einsatz der KI hilfreich. Ich denke, es ist immer die Frage, wie man so eine neue Technologie einsetzt, und wer das kritisch macht und mit produktiven Zwecken, der ist ein Netto-Gewinner. Das denke ich schon. Und es gibt natürlich Gefahren mit der Anwendung der KI. Aber das ist bei allen neuen Technologien so. Insofern ist das jetzt nichts, was allein durch die KI in die Welt gekommen wäre. Was was Ihre Frage betrifft mit KI-Aktien, also grundsätzlich lasse ich mich auch bei solchen Themenfragen eigentlich nicht so sehr vom aktuellen Geschehen leiten. Ich habe immer den Ratschlag für Investoren, sich auf das zu beschränken, was man gut verstehen kann. Und es gibt sicherlich Investoren, die besondere Kompetenz, besonderes Wissen haben, beispielsweise im Pharmabereich oder im Bereich Finanzen, Banken oder eben im Bereich AI. Entsprechend sollte man sich auch positionieren, sich der Analyse und der Identifikation von guten Unternehmen in diesen Sektoren widmen. Also ich habe jüngst mich beschäftigt mit einem US-amerikanischen Unternehmen, was Speicherchips erstellt, insbesondere zur Versorgung der Datencenter der AI-basierten neuen Technologien. Und das erscheint mir beispielsweise als relativ interessant, weil das Unternehmen zum Beispiel sehr konservativ finanziert ist und oder kaum Fremdkapital hat. Es hat auch noch einige weitere gute Eigenschaften. Also da kann man sich durchaus mal herantasten, aber per se, denke ich, ist das nicht ein Investitionsthema, auf das ich springen würde. Also nur weil das jetzt in der Zeitung steht und bekannt ist und jeder über AI spricht, heißt das noch nicht, dass dort gute Investitionen zu machen sind. Also hier muss man differenzieren, genau hinschauen und abwägen. So würde ich das beantworten wollen mit Blick auf die KI-Revolution. Wunderbar. Und vielleicht so abschließend im Bereich KI. Wie stark glauben Sie, dass KI die Menschheit verändern wird und in welche Richtung sehen Sie das Ganze? Also jetzt mal über das Thema Geldanlage und Investment hinaus. Also ich hatte jetzt aktuell ein Zitat gehört, KI ist die letzte große Erfindung der Menschheit. Sprich, also danach wird KI so ein bisschen das Zepter übernehmen. Können Sie sich das vorstellen? Leben wir in sehr, sehr verrückten Zeiten? Wo es extrem schwierig ist, was überhaupt schon sei es in 5 Jahren ist oder auch eigentlich schon in einem Jahr man es nicht mehr genau wirklich einschätzen kann?
Ja, Herr Wittmann, ich bin ja schon einige Jahrzehnte im Finanzmarktgeschäft und immer wieder kommen solche Wellen, Neuerungen, die versprechen, das ist der Weisheit letzter Schluss und darüber hinaus wird es nichts geben. Ich erinnere mich an der Stelle an neuronale Netze, die damals gepriesen wurden als die Ultima Ratio, beispielsweise bei der Aktienanlage. Man könnte also über neuronale Netze den Kursverlauf der Aktien viel besser künftig abschätzen, als das bisher der Fall war. Aber das ist sozusagen im Nichts geendet. Die Euphorie ging vorbei und neue Entwicklungen kamen. KI ist sicherlich eine andere Dimension und ich greife zurück auf das, was ich eben schon habe anklingen lassen. Es gibt große positive Potenziale, die Menschheit nutzen kann über die KI. Es gibt aber auch große Gefahren, unbenommen. Also ich würde mit Blick auf die Gefahren auch den Kreis weiterziehen. Ich sehe nicht so sehr die KI als zentrale Gefahr, sondern ich sehe insbesondere die staatliche Bildungspolitik als eine ganz besondere Gefahr. Also Schule, also Kindergartenschule bis hin zur Universität unter staatlichem Einfluss, wo bestimmte Lehren propagiert werden, bestimmte Lehren zurückgedrängt und ausgeblendet werden. Da sehe ich eine ganz große Problematik, dass die junge Generation von Studenten viel unkritischer herangezogen wird, viel konformer gemacht wird, als das früher der Fall war. Und dadurch natürlich auch die Anfälligkeit, die Gutgläubigkeit steigt gegenüber solchen Neuerungen wie KI, die man natürlich politisch manipulieren kann, die der Staat oder die Herrschaftszentralen Stellen für ihre Zwecke einsetzen kann. Also insofern bin ich ein großer Befürworter der Aufklärung, Herr Wittmann. Also Aufklärung in dem Sinne, wie sie der Königsberger Philosoph Immanuel Kant schon 1784 vorgebracht hat, nämlich das kritische Selbstdenken zu befördern. Dass man also nicht blind sich auf Autoritäten verlässt, sondern immer seinen Verstand einschaltet. Dass man KI beispielsweise bei einer Literaturrecherche einsetzt, also fragt, wer hat zu dem und dem Thema etwas veröffentlicht, dadurch beispielsweise auf Literaturquellen stößt, die man vorher noch nicht kannte. Das sind alles produktive Wege, mit KI zu arbeiten. Aber das gutgläubige Copy and Paste, die Maschine zu fragen, was ist der Grund für bestimmte gesellschaftliche Entwicklung und das 1:1 unkritisch zu übernehmen, das halte ich für die wirklich große zentrale Gefahr. Aber nochmal, Aufklärung wäre da meine Entgegnung. Und ich glaube, da hat die Menschheit immer noch eine Möglichkeit, aufzuwachen, zur Besinnung zu kommen. Und das schließt vielleicht auch ein bisschen den Kreis zu der Thematik, die wir angeschnitten haben. Der Globalismus, also diese weltumspannende Ideologie, den Menschen letztlich ihm die Selbstbestimmung zu nehmen, die kommt ja jetzt unter Druck, zweifelsohne. Und ich nehme das als ein gutes Zeichen und unterstütze auch Kräfte, die den Globalismus weiter entzaubern, zurückzudrängen. Insofern, das Prinzip Hoffnung spielt eine Rolle. Aber es gibt sicherlich auch handfeste Gründe, nicht zu pessimistisch zu sein, sondern daran zu arbeiten, dass die Welt eine bessere wird. Mhm. Ich finde, das war ein sehr, sehr schönes Schlusswort am Thema Aufklärung. Da sind Sie ja fleißig, bei uns auch. Ja, ich hoffe auch die Zuschauer, deswegen gerne auch liken, kommentieren, weiterleiten an andere Menschen. Ansonsten, wir verlinken auch die Inhalte von den Dr. Pohleit, den Boom and Bust Report unterhalb von diesem Video. Also bei Interesse gerne anschauen. Ja, und vielen herzlichen Dank für dieses spannende Interview und freue mich aufs nächste Mal.